Oh Nacht, balsamisch wie die Erste, die auf das Paradies herabsank. Die Grasmücke hat im Traum gezwitschert. Die Nacht schläft tiefer, ihre Wange wird bleicher und ihr Atem stiller. Der Mond ist wie ein schlafendes Kind. Kommt der Tod bald dich holen? Wo ist deine Mutter? Ach, es ist traurig, tot und so allein. Wer spricht da? Ein Traum. Träume sind selig. So träume dich selig und lass mich dein seliger Traum sein. Der Tod ist der seligste Traum. So lass mich dein Todesengel sein. Es ist doch wahr, dass wir uns selten müssen von unserem Schmerz. Schöne Leiche, du rust so lieblich auf dem schwarzen Bartuch der Nacht, dass die Natur das Leben hasst und sich in den Tod verliebt.